Toni kann selbst auf sich aufpassen. Das ist deine Mutter. Du musst nicht auf deine Mutter aufpassen. Halt still! Ich hab gewonnen. Aber nur? Nein, ich hab gewonnen. Jetzt sei ruhig. Aber nur? Nein, ich hab gewonnen. Weil ich dich gelassen hab. Deswegen! Nein! Fick dich immer, wenn ich will. Also in unserer Anlage ist Sauberkeit eins der ersten Gebote. Deshalb kommen die Gäste zu uns. Wow! Nein, nein, los! Los! Happy birthday to the most beautiful son all over the world! Ich will wie ein schönes Leben. Ich auch. Und du wohnst ganz alleine hier? Nein, mit meinem Sohn. Da arbeitet auch im Hotel. Weißt du, wie lange bleibst du? Hm. Bist du jetzt lesbisch unterwegs? Ach Bruno, es werden immer nur wir beide sein. Ich schlaf auf der Couch und du bei ihm? Wart doch nur nicht. Toni, der Junge ist erwachsen. Ich mach die ganze Scheiße hier ernst. Ich mach die ganzen Überstunden. Ich zahl die Mütte hier nicht. Toni, nicht du! Das ist meine Wohnung! Du meinst, wie es nicht mehr geht? Ich kann mich erkunden nicht. Wir beseeln ihre Mutter. Ich kann mich erkunden nicht. Wir beseeln ihre Mutter. Und das ist deine Mutter. Du musst nicht auf deine Mutter aufpassen. Ja, wir wissen, wir würden es noch so weitermachen, Toni. Wir sind glücklich. Oder Bruno? Sind wir da, oder?